Die kleine Wolke Ananas. Es war wieder soweit. Darauf freuten sich die Wolken am Himmel schon einen ganzen Sommer lang. Endlich wurde es Herbst. Und das ist ja bekanntlich die Zeit, in der die Wolken es so richtig doll regnen lassen. Zu diesem Anlass versammeln sich die Wolken zu einem großen Wolkenfest, bei dem alle Wolken ganz nah aneinander rücken und sich darauf einstimmen, es so richtig auf die Erde regnen zu lassen. Fast alle Wolken waren schon da, bis auf eine kleine Wolke. Die kam als letztes zu dem bunten Treiben der anderen Wolken. Hey, das ist doch die kleine Wolke, die nicht regnen kann. Ja, was will das kleine Ding hier auf unserem Fest? Hey, kleine Wolke, flieg doch lieber über die Wüste, da fällt es wenigstens nicht auf, dass du nicht regnen kannst. Da fingen die Wolken lauthals an zu lachen. Nur die kleine Wolke lachte nicht, sondern wurde sehr traurig und verschwand. Wenn mir die anderen Wolken nicht zeigen wollen, wie man regnet, dann muss ich mein Glück eben irgendwo anders suchen, seufzte die kleine Wolke und flog über Wiesen und Wälder, Seen und Felder, um sich die Welt anzuschauen. Eines Tages erreichte sie eine Schule. Es war gerade Pause und alle Kinder spielten fröhlich auf dem Schulhof. Fast alle Kinder, denn ein kleines Mädchen saß ganz allein in einer Ecke und schaute gar nicht fröhlich. Die kleine Wolke, die wusste, dass Wolken eigentlich nicht mit Menschen sprechen sollten, fasste sich ein Herz und flog zu dem kleinen Mädchen hinüber. »Hallo, kleines Mädchen«, sagte die Wolke. »Warum siehst du denn so traurig aus und spielst nicht mit den anderen Kindern?« »Wer spricht da?«, fragte das kleine Mädchen. »Oh, erschrick bitte nicht. Ich bin es, die kleine Wolke. Eigentlich sprechen wir nicht mit euch Menschen, aber du siehst so traurig aus und so fühle ich mich auch.« »Ja, da hast du recht. Ich heiße Anna und ich bin neu mit meinen Eltern in diese Stadt gezogen. Heute ist hier mein erster Schultag und ich traue mich nicht, mit den anderen Kindern zu spielen. Ich habe Angst, dass sie mich nicht mögen. Hast du auch einen Namen, kleine Wolke?« »Nein«, schluchzte die kleine Wolke, die von Annas Geschichte ganz ergriffen war. »Wir Wolken haben keinen Namen und ich bin auch sehr traurig, weil ich nicht weiß, wie man regnet und die anderen Wolken mich deshalb nicht bei ihrem Wolkenfest dabei haben wollten. Und überhaupt...« Die kleine Wolke konnte den Satz nicht mehr beenden und fing nun richtig doll an zu weinen. Und dicke Regentropfen liefen über ihre Wolkenwangen und tropften direkt auf die kleine Anna. Plötzlich fing Anna an zu lachen. Sie hörte gar nicht mehr auf und sah in diesem Moment überhaupt nicht mehr traurig aus. »Oh, entschuldige bitte. Mach doch nichts. Ganz im Gegenteil. Hast du es gar nicht bemerkt? Du hast gerade geregnet.« »Oh ja, stimmt«, freute sich die kleine Wolke, die nun auch nicht mehr traurig war. »Aber warum lachst du so?« »Na, weil ich jetzt auch einen Namen für dich habe. Schließlich hast du mich nass geregnet. Und da ich Anna heiße, heißt du ab heute Ananas.« Da fing die Wolke lauthals an zu lachen und wieder regnete es nur so aus ihren Wolkenaugen. Allerdings waren es diesmal Lachtränen. »Oh, wie toll«, sagte Anna. »Das Regnen funktioniert also auch bei Lachen.« Und Anna fing nun an, der Wolke sehr viele Witze zu erzählen und die kleine Wolke konnte mit dem Regnen fast nicht mehr aufhören. Plötzlich hörten die beiden das laute Lachen der anderen Kinder. Sie haben die Witze auch gehört und kugelten sich nun vor lauter Heiterkeit. »Du bist doch die Neue, oder?« »Ja, ich heiße Anna. Hast du nicht Lust, mit uns zu spielen?« »Oh ja, sehr gern. Ich bin gleich da.«
Anna wandte sich noch einmal der kleinen Wolke zu. »Siehst du, du kannst jetzt regnen und ich habe neue Freunde gefunden. Am Ende wird eben doch alles gut. Sehen wir uns mal wieder?« »Ganz bestimmt«, sagte die kleine Wolke, winkte Anna noch einmal zu und flog zurück zum Wolkenfest. Dort angekommen, erzählte sie den anderen Wolken die Witze, die sie von Anna gelernt hatte, und zusammen ließen sie jetzt einen richtigen Platzregen vor lauter Lachen los. »Herzlich willkommen bei uns, kleine Wolke. Nun darfst du auch an unserem Wolkenfest teilnehmen.« »Oh, vielen Dank. Ich freue mich so sehr darüber. Aber nennt mich ab heute bitte nicht mehr kleine Wolke. Mein Name soll für immer Ananas sein.«